Sie schnarchen also ziemlich laut, stimmt das? Ja, meine Frau beschwert sich ständig. Kennen Sie schon Nasenpflaster für die Nacht? Nasenpflaster? Helfen die wirklich? Sie können die Atmung erleichtern, ja. Und das hilft gegen die Schlafapnoe? Es kann die Symptome mildern, aber erwarten Sie keine Wunder. Also brauche ich keine teure Maschine. Nicht unbedingt. Probieren Sie es erstmal aus. Klingt einfach genug. Gibt es Nebenwirkungen? Normalerweise nicht. Vielleicht etwas Hautirritation. Das kann ich verkraften. Wo bekomme ich die? In jeder Apotheke oder in der Drogerie. Ganz einfach. Dann probiere ich das mal. Danke für den Tipp.